Es kommt jetzt ein ganz schöner Teil, das ist eine kleine Komödie. Ja. Haben wir Nein, nämlich jetzt noch vorbereitet. Für Tragödie. Okay. Ja, ist ein Unterschied. Nein, Komödie. Nein, Tragödie. Ah, stimmt, aber Tragödie ist lustig. Nein, die ist tragödisch, darum heisst sie Tragödie. Aber das ist doch die Szene, wo ich den Chef spiele. Eben, das allein ist schon tragisch. Nein, ich muss es wissen, weil ich habe es selber geschrieben. Also schon vor Jahren, vor 3 Jahren habe ich es geschrieben. Ich habe es seither mit sehr viel Erfolg verdrängt. Und ich freue mich total, dass wir es heute machen können, weil so in einem Theater, es ist irrsinnig schön da. Es Also ist ich so bin parat, gell? Ich bin da der Chef am Pult. Er macht so auf Chef und er macht relativ alt. Wie alt machst Ich mache einen alten Chef. du? Okay. Wie konkret? 49. 49. Okay. Nein, mach halt. Kannst du ein bisschen einen draufgeben. Machst ein bisschen einen drauf. Soll ich richtig Ja. Weißt du, man schaut ihn an und denkt sofort, oi, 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 der hat gelebt. Okay, dann 51. Genau. Und ich mache so, also nur zum, dass ihr es wisst, ich mache das Fräulein. Die macht so auf 19 und der geht's nicht gut. Die hat schwierig, weil das ist ein Jobinterview. Also, Entschuldigung, ein Vorstellungsgespräch. Es gibt ja Leute, die können kein Englisch. Und es ist eine schwierige Situation, weil sie muss sich eben vorstellen und ist schwanger im zweiten Monat und weiß nicht, warum, und sie hat keine Freunde. Also es ist auch ganz schwierig, weil sie kommt vom Land in die Stadt. Das ist total neu. Also sie ist Landei. Schau, du musst jetzt nicht alles schon vorweg erzählen. Mama, das musst du wissen, das steht auf dem Buchdeckel. Wegen dem kaufst du das Buch. Ja, aber wir spielen die Szene ja jetzt. Ich spiele mal schwanger im zweiten Monat. Ja, gut, aber Oder spiele mal die Freunde, die sie nicht hat. Gut, aber das hast du jetzt ja Du kannst gesagt. auch mit 3 Jahren Pantomime-Schule relativ schwierig. Gut. Also, können wir anfangen? Ich wäre parat, ja. Tragödie. Toi, toi, toi. Ja. Herein. Grüezi. Grüezi, nehmen Sie Platz. Nein, danke, ich stehe lieber. Was können Sie? Ich bin Übersetzerin. Das ist prima. Auf welchem Gebiet? Französisch Bonjour zum Beispiel heisst guten Tag. Okay. Hey, geht's noch? Es tut mir leid. Das tut dir überhaupt nicht leid. Was soll das? Nein, Entschuldigung, das habe nein. ich nicht geschrieben. Das gehört nicht rein. Okay, es tut mir leid, das hat jetzt niemand gemerkt. Das Komm, gehört nicht, das kann man nicht brauchen. Wir setzen an dieser Stelle noch mal ein und Nein, dann wir machen es bitte von Anfang Nein, jetzt an. haben sie's. Hey, seriös, okay? Also, Du wir bist der Chef. Ist gut. Toi, toi, toi. Ja. Herein. Grüezi. Grüezi, nehmen Sie Platz. Nein, danke, ich stehe lieber. Was können Sie? Ich bin Übersetzerin. Das ist prima. Auf welchem Gebiet? Französisch Bonjour zum Beispiel heisst guten Tag. Halt. Ja! Ja! Es ist ein saublöder Text. Ah, jetzt ist es Also plötzlich der Text. Jetzt ist der Text schuld. Der Text ist reduziert. Das Ja, ist ein okay. Stilmittel. Das Was macht ist der man- Text? Reduziert. Reduziert. Das macht Du man bist sicher, du meinst nicht beschränkt oder so. Nein. Also, Und du bist im Fall sehr verkrampft. Einfach nur zum sagen, du machst ganz einen grusigen Hals. Was? Ein Hals, der ganz... Ist grusig, gell? Hast du den Hals gesehen? Was ich mache? Nein, ich meine, es ist wirklich wüst. Ich konzentriere Ja, mich. aber nicht im Hals. Ja, also aber- bitte. Nein, ein Chef, der schon am Anfang so einen Hals macht, da stelle ich mich doch gar nicht erst vor. Ja, aber ich mache einen alten Chef. Also, Er ist nicht so alt, er ist 51, er ist nicht 70. Ja, okay. Also gut, meine Damen und Herren, wir setzen an dieser Stelle noch mal ein. Nein, von Anfang an. Ach, jetzt keines Toi Toi. Ja, selber. Also, herein. Grüezi. Okay, Platz. Ich bin kein Hund. Ja, jetzt. Okay, bitte. Toi Toi. Also, herein. Grüezi. Grüezi, nehmen Sie Platz. Nein, danke, ich stehe lieber. Was können Sie? Ich bin Übersetzerin. Das ist prima. Auf welchem Gebiet? Das ist Französisch, Bonjour zum Du Beispiel. stehst nicht. Ich kann stehen, wo ich will. Ich habe es selber geschrieben. Du stehst in meinem Pult. Ah. Hey, du kannst nicht einfach am Chef so zaff ins Pult reinstehen. Ja, aber ich habe gedacht, dann wird das mit dem Hals ein bisschen besser. Ja, das ist ein Chefpult und kein Chefgeländer. Okay. Okay. Man sieht es darum ein bisschen schlecht. Ja, du musst dir das Pult halt vorstellen. Ist ja schließlich ein Vorstellungsgespräch. Okay. Also, ich komme noch mal rein, okay? Also, schau, ein Pult von einem Chef, ich meine, hey, das gibt etwas her. Ich Das hab's begriffen, ich Das zieht sich hin, du, das ist massiv. Jawohl, ja. Ich sag dir, ein Pult von einem Chef, das macht Eindruck. Okay, du, das ist Mahagoni. Oh, wow, es ist Mahagoni. Bist du sicher, es ist nicht Palmen oder so? Nein, es ist Okay. Also, ich komme noch mal rein. Bitte. Toi, toi, toi. Herein. Wow, das Chefpult! Kommst gar nicht mehr recht rein! Leck Dreck ist Mahagoni, man schmeckt bis in den Gang raus. Okay. Nehmen Sie Platz. Ich komme da rein! Ja, tun Sie sich nur nicht zu fest aufregen. Sie sind ja schwanger im zweiten Monat. Du hast keine Ahnung, das weißt du gar nicht. Doch, ich habe es gelesen auf dem Buchdeckel. Ah. Okay. Aber kommen Sie nur rein, Ihre Freunde sind schon da. Ich habe keine Freunde. Wahrscheinlich können Sie sie schlecht sehen ohne Brillen, oder was? Okay, Moment, Moment. Sind Sie nicht schon mal bei mir im Büro gewesen? Ich habe Sie kaum gesehen. Sie sind so tief hineingekommen. Okay. Bringen Sie Post, Sie sind so geil angelegt. Okay. Okay, Moment, Moment. Können wir besser gut? Ja, bitte schnell ruhig. Das glaubt, nein, nicht bitte. Hey, Moment. Hey, ich bin jetzt super im Hey, Schuss. ja, ich merk's. Was soll ich? Ich mach, ja, wir machen eine Umbesetzung. Entschuldigung, tut mir leid für die Verwirrung. Er spielt neues Fräulein, Hey, ich ich bin jetzt mache super den in Chef. der Rolle gewesen. Ja, bist du gut. Machst Fräulein. Et voilà. Was und was machst du? Ich mach den Chef. Du machst den Chef. Jawohl. Toi, toi, toi. 51. Zweiter Monat. Viel Glück. Herein. Grüezi. Haben ihr auf der Schule nur Bäume gelernt? Was, das ist kein Baum, das ist Türfalle. Ah. Und die bringt man einfach so rein. Dann... Ja, okay, ich mache. Aber ich mache auch. Ja, man sieht's. Grüezi. Grüezi, nehmen Sie Platz. Nein, danke, ich stehe lieber. Was können Sie? Ich bin Übersetzerin. Das ist prima, auf welchem Gebiet? Französisch. Das ist prima, was heisst das? Französisch, das ist Deutsch und heisst Französisch. Bleib beim Text. Sag mal, was schreibst du Das eigentlich geht da? Sie überhaupt nicht an. Okay. Ich bin der Chef, ich kann schreiben, was ich will. Ja. Es irritiert einem einfach ein bisschen. Ja. Das hat mich vorher auch irritiert. Okay. Es scheint mir ein grosses Blatt zu sein, das Oh Sie da ja, haben. es ist eben ein Chefblatt. Hey, das ist Mahagoni bis zum Stift rauf. Super, da kann man einfach wild in der Gegend umeinander schreiben, Ja, oder was? darum hat der Chef auch einen Drehstuhl. Ja, schön. Es gibt wahrscheinlich ein Rundschreiben, Ja. oder was? Ehrlich, das sieht aus wie in einer Gärtnerei. Sind Sie gerade am Samen streuen? Nein, danke, Sie stehen Ich kenne lieber- mich ja jetzt aus mit Samen. Ich bin schwanger im zweiten Monat. Und ich habe noch keine Freunde. Danke vielmals. Super, danke. Ja, ich habe jetzt...